Lies keine Oden, mein Sohn, lies die Fahrpläne, Sie sind genauer, roll die Seekarten auf, Ehe es zu spät ist, sei wachsam, sing nicht. Der Tag kommt, wo sie wieder Listen ans Tor schlagen, Und malen den Neinsagern auf die Brust zinken, Lern unerkannt gehen, lern mehr als ich, Das Viertel wechseln, den Pass, das Gesicht, Versteh dich auf den kleinen Verrat, Die tägliche schmutzige Rettung, Nützlich sind die Enzykliken zum Feuer anzünden, Die Manifeste, Butter einzuwickeln, Und Salz für die Wehrlosen, Wut und Geduld sind nötig, In die Lungen der Macht zu blasen, Den feinen tödlichen Staub, Gemahlen von denen, die viel gelernt haben, Die genau sind von dir.